Analytics und dann wollte ich euch nochmal die Einnahmen zeigen von dem Jahr. Diese Easy Dings Umsatz. Oha, CPM ist gar nicht so schlecht. Mit CPM ist gar nicht so schlecht. 6er CPM ist gar nicht wirklich nicht so schlecht. Hier im letzten Video habe ich einen 10er CPM gegeben. Also, mit CPM, mit wiedergabebasierter CPM, das ist, wie viel, wo ich pro 1000 Klicks bekomme, wie viel Geld. Hier ist es 6 Dollar ungefähr, das ist nicht einmal so schlecht, das finde ich noch ziemlich gut. Jetzt gehen wir hier auf letzte 365 Tage. Oha, in dem Jahr so viel Geld verdient. In dem Jahr 2500 Stutz mit meinem Hauptkanal verdient. Nicht schlecht. Aber ich glaube, ja, ich sehe hier, wieso. Ich sehe hier, wieso. Meistens durch die Livestreams. Die Livestreams haben am meisten Geld eingebracht. That's it. Das sind die Livestreams und nicht unbedingt meine YouTube-Einnahmen. Dann gehen wir aber weiter, noch zu meinem zweiten Kanal, und zwar zum Maelol. Mein Reaction-Kanal, mein Highlight-Kanal, das ist sicher auch noch interessant. Ich habe nämlich selber absolut gar keinen Plan. Ich habe gar keinen Plan, was ich verdient habe mit meinem zweiten Kanal. Oha, CPM 4,8 ist auch nicht schlecht. Also das letzte 365 Tage. Oha, zwei Kanal. Fast ein Tausiger. Fast ein Tausiger in dem Jahr verdient. Mit dem zwei Kanal. Nicht schlecht, nicht schlecht. Nicht schlecht. Also das ist wirklich nicht schlecht. Aber was ist das da hier gewesen? Ah, das sind wahrscheinlich Livestreams gewesen, ja, das sind Livestreams gewesen. Mit dem Livestream machen wir natürlich am meisten Geld. Ja, das ist natürlich klar. Eine klare Situation. Aber eben, jetzt habe ich ungefähr das Jahr, was, 2575, was geht das, Chat? 2, warte mal, 2575, das geht 3000, 3375 oder was? So etwas so. 3,6, okay. Ja, okay, perfekt, Digga. Ja, eben, mit YouTube kommt nicht die Welt um. Also das ist überhaupt nicht vergleichbar mit den deutschen YouTuber oder so. Aber es ist auf jeden Fall ein Wert. Aber ich muss natürlich gleich dabei denken, es ist nicht einmal ein Monatslohn in einem Jahr verdiene. Und ich arbeite da wirklich viel mehr als, ich investiere da gut mal Zeit drin. Aber ich habe sehr, sehr viel Spaß an dem Ganzen. Ich habe wirklich Bock und es macht mir wirklich sehr, sehr viel Spaß. Und ich mache es natürlich wegen dem Spaßfaktor und nicht, weil ich hier will reich werden oder so. Ja, aber natürlich würde ich gerne mehr Geld verdienen oder so oder weiß nicht was, aber ich, ja, Kappa, ja. Nein, ich bin extrem, extrem froh, kann ich das machen und kann mir da auch ein kleines Sackgeld dran verdienen. Das freut mich extrem und darum, und nochmal, dank euch natürlich, Chat, dank euch bin ich da, wo ich bin, und kann ich das machen, was ich mache. Und darum, danke, danke viel, viel mal. Ja, es macht mir extrem viel Spaß und ich mache auf jeden Fall weiter und es wird weiter so gehen. Es wird weiter so gehen und wir machen weiter. Nochmal eine kleine Talkrunde, und zwar bin ich heute noch mal ein bisschen draussen gewesen und habe nochmal endlich auch wieder mal Dings genossen. Ein bisschen draussen gewesen, ein bisschen die Natur genossen wieder mal und bin das ganze Wochenende die Sonne nie gesehen draussen. Es ist endlich wieder mal schönes Wetter gewesen und dann, ich will sagen, dann einfach ist mir so wie durch den Kopf gegangen und ich habe so in die Insta-Story gesehen, dass ich mir für das Jahr noch bedanken, dass ich mir für das Jahr habe bedanken für den riesigen Support, den ich bekommen habe von euch, und dass das überhaupt nicht irgendwie selbstverständlich ist, dass ihr mir so unterstützt, da jetzt in der ganzen Corona-Zeit und so. Und eben, es ist für die meisten von uns absolut nicht ein einfaches Jahr gewesen. Es hat den einen oder anderen Moment gegeben, wo es mich sehr abgefuckt hat, Corona, und auch wie die Leute damit umgegangen und so weiter und so fort. Das Jahr hat sicher uns alle manchmal ein bisschen ans Limit gebracht und vielleicht immer noch jetzt so bei Weihnachten. Ich hoffe, es Weihnachten wird trotzdem gut, wird trotzdem schön. Es wird natürlich nicht das Gleiche sein wie schon auch bei den Jahren davor. Aber hey, verbringen jetzt einmal mal einfach das Weihnachten halt vielleicht nicht mit den Großeltern, dass du dafür nächstes Jahr das Weihnachten noch mit den Großeltern feiern, da ich nochmal. Und eben, danke euch viel, viel mal für den riesen Support hier in dem Jahr. Ich meine, ich habe jetzt zwei Kanal, wo irgendwie 6'500 Abonnenten hat und mein Hauptkanal hat 20'000 Abonnenten knackt. Also das ist wahnsinnig und hier der Livestream fühle ich extrem, das ist extrem, extrem, extrem krass. Und jetzt ist nochmal etwas Krasses passiert und zwar haben wir die 200 Subs knackt. Digga. He crazy. He crazy, Chat.